Herzlich willkommen zurück. Hallo! Ihr merkt schon, wir sind da voll in Action. Action, ja. Action Jackson. Wir haben ja. Was sind wir letztes Mal stehen geblieben? Wir haben wollen kochen. Kochen wir haben es haben wir wollen. lang nicht angekriegt. Ja. Mittlerweile haben wir es geschafft. Wir haben Und jetzt einigermaßen eine Taktik. Wir hoffen, dass es jetzt auch funktioniert. Genau, das tun wir jetzt gerade nochmal schnell testen. Wir haben zwischenzeitlich schon ein bisschen etwas gekocht. Aber wir haben so lange gebraucht, bis wir es angekriegt haben, dass wir gedacht haben, ja, das. Ja, wir haben gefunden, wir möchten euch nicht 15 Langweilen. Sekunden, 15 Minuten langweilen mit Kochversuchen. Übrigens, wir sind Nerdy Birds. Ah, ja, genau. Hallo, willkommen zu unserem Let's Play. Hallo, ich bin der Chris. Ich bin der Raffi und wir sind absolute Amateure. Genau. Also vor allem da in dem Meistermodus, wo wir. Der Meistermodus. Wer ist der Meister? Wer ist der Meister? Aber jetzt sind sie gerade ein bisschen aggressiv und sehen mich offenbar die ganze Zeit. Tja. Oh, es sieht nicht so aus, als würde es gerade funktionieren. Also machen wir es halt auf die altmodische Variante. Wir holen da ein bisschen Feuer und dann rennen wir weiter. Und hoffen, dass wir nicht abgeschossen werden unterwegs. Und hoffen, dass mir das Ding genug warm gibt. Es Also sollte lassen wir es mit dem eigentlich schon- Kochen. Ja, wir haben jetzt gekocht ein bisschen, aber meine Überlegung geht nicht auf. Wir müssen da über. Wir müssen da rüber und für das muss ich das ablegen. Und dort ist nochmal ein Gegner. Ah, es ist so mühsam alles. Oh, hey, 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 das ist aus Metall. Ja, Kannst du den Stock nicht einfach brennend ablegen? Nein, Doch, nein, doch. Nein. 100 Pro. Wenn du schiessest, schiessen. Schiessen. Nein, dann kann er kaputt gehen. Warte jetzt. Ablegen. Wegwerfen, ablegen. Ja. Was? Nein, wegwerfen. Ablegen heisst, du machst wieder rein, wegwerfen. Okay, stimmt. Okay? Gut. Okay, oh, ui. Okay. Oi, du. Weißt du was, da Oh. tun wir jetzt aber es hart einstellen. Das habe ich nämlich ausgestellt im Normalfall, aber da brauchen wir es jetzt eventuell. Wie hart? Ah, da. Was machst du? Das da. So. Jetzt sehen wir Temperatur und Karten und alles. Ah, so. Das heißt, jetzt kann ich da diesen da machen. Okay. Shit. Chris, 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 Chris. Nein, Chris. Oh Mann, Alles Mann, ist gut, boy, alles boy. ist gut, alles ist gut. Also komm. Alles ist gut. Du musst das Teil dann wieder mitnehmen, weil da ist auch nochmal eine Lücke, gell? Oh. Ah, okay, das schaffst du nicht mit die hohen Fackeln mit. Schaffst du dort rüber zu gumpen? Klar. Okay, gut. Ah. Wow. Gut. Gut. Wow. Alles kommt gut. Ja, wir schaffen das. Alles Wir sind kommt wirklich, ja. Easy peasy, easy peasy. Solange wir nicht anfangen zu klettern, haben wir kein Problem. Aber das heisst, wir können jetzt nicht sprinten, wir können nicht kämpfen, wir können nichts machen im Moment. Wir brauchen einfach die Fackeln, damit wir warm Nicht bleiben. früher, genau. Also ich meine, wir haben jetzt zwar ein paar Chilis gekocht, also eigentlich gängte das, aber so habe ich es noch nie gemacht und ich wollte jetzt das auch mal ausprobieren. Von dem her. Gut. Oh, ups, Landschaden. Ja, halb so wild. Ja. So, jetzt, was ist deine Erfahrung bis jetzt mit dem Game? Also mit dem Modus von dem Game? Deprimierend, sehr deprimierend. Mein Selbstbild ist zerstört. Ja, es ist ein bisschen fies, gell? Ein bisschen fies, es ist dreckig, es ist daneben, es ist unfair. Es ist ganz einfach unfair. Und nur Japaner schaffen das. Ja, das ist vielleicht ein bisschen. Doch, sie sind geboren für so Zeugs. Ich komme nicht drüber hinweg. Ich weiss, wir haben gesagt, wir machen das nicht mehr. Wo ist aber das gewesen? Drawn Together. Das Drawn Game ist so Together. schön. Wo, warte jetzt. Bei Drawn Together hat es doch so ein Viech gehabt, wo Der Pikachu-Verschnitt. Ja, genau, wo plötzlich sich die Augen hinterher geklebt hat und dann alles so voll japanisch gesehen hat. Okay. Voll, okay, das ist mir jetzt einfach gerade nicht Ich Sinn habe gekommen, sorry. Drawn Together nie geschaut. Ja, ich habe halt hab's MTV nur gehabt und das ist das Einzige gewesen, wo ich wirklich geschaut habe und ich habe gemeint, ich bin cool, wenn ich das mache. Und ja. Ja. Und? Fühlst du dich cool jetzt? Ja, mega. Okay. Ich habe den Betty Boop-Verschnitt, also, ach, es ist so grässlich, es ist ganz schlimm. Wir vergessen das wieder, wir löschen Genau, das. also wir gehen jetzt ganz schnell, tun wir nochmal schnell ansprechen, um was wir jetzt da eigentlich genau machen. Wir sind auf dem Weg da rauf, Da rauf, ja. um das Jäckli holen, das uns der alte Mann geben will. Gibt er das da oben schon? Das gibt er uns da oben. Wirklich? Ja. Ich habe gemeint, du musst, ah, nein, okay, alles Nein. klar. Wieso weißt du so Zeugs? Weil ich es gemacht habe so. Es hat einen Berg gehabt, also bin ich zum Spitz gegangen. So, wieso sollte ich das nicht machen, wenn es einen Berg hat? Es ist Legend of Zelda. Du bist einfach gescheit. Es hat hure viele Berge. Ja, aber das ist der einzige Berg, wo du rauf kannst, solange du das Plateau nicht verlässt. Stimmt. Also, es hat zwei Berge. So, jetzt sind Oh, wir auf dem richtigen ich will Weg. nachher Schild surfen. Ja, ich auch. Das ist so das Coolste. Es funktioniert besser, als ich erwartet habe mit dieser Fackel. Ja, das ist wirklich Ganz gut. abgesehen davon sieht das Bild einfach geil aus. Ich habe vergessen, wie genial das Game aussieht, Mann. Ja, das ist schon zum zweiten Mal in dieser Folge. Ja, ich weiß. Es ist einfach Sechsmal, so. drittes Mal. Ah, es Also, warte, ist, ich übernehme das. Es sieht so geil aus. ich weiß. Ja. Ah. So. Schau, der Pappe. Hallo, Ho, alter ho, Mann. ho. Sprechen. No! Schöner Ausblick, was? Ja, sehr. Ja, ist schön, ist cool, ist geil, ist geil, ist geil, ist geil, ist geil. Hey, ich habe kalt. Ja, Bla bla bla. bla, bla, bla. Ja, ist gut, Das will ich okay, nicht interessiert das wissen, nicht. okay, gut. Ja, Ja, gib mir etwas, gib mir etwas anlegen. Oh. Oh, Ah, eine Altersweisheit. Ah, ja, was die Königin nicht alles schön für dich. wissen. Okay, jetzt gib mir einfach das Jäckli bitte, ich habe kalt. Wow. Yay! Es hat einfach gestummt, was er gesagt hat. Wahnsinn! Es ist fast so, als hätte ich es schon mal gespielt und wüsste, von was ich rede. Ah, kalt. Okay. Ah, besser. Ah. Plus Schutz von 4, oder was? Nein, eins, Nein, oder? ganz normal. Eis. Das ist wirklich das Kackjäckli und eigentlich kommst du Das dann, Kackjäckli. ja, kommst du dann ein besseres über. Aber es wäre so super, hätten wir jetzt schon du Schildsägle. Schild. Dingsle. Oh, wow, Okay, wow. alles kommt gut, alles kommt gut. Bro! Ah, so lässig. Ah, ich lieb das Game. lässig. Mach noch einen Jump, genau. Yeah, boy. Nein, Oh. Okay, Jo. das habe ich wollen. Ui! Genau. Du darfst einfach zurechtschneiden, damit es Ja, genau. Es ist einfach plötzlich ein hoher Jump Cut. Oh. Wow. Da war gerade ein bisschen Douchebaggery gewesen da. Oh. Ah. Hey, hol die Fässer. Schleich dich rundum. Ich kann mich nicht rundum schleichen, Doch, es ist zu doch. wenig breit. Ah. Wow. Ah, gut, ja, immerhin. Ah, oh, wow. Die explodieren gerade dann, wenn du. Oh, Mann. Ja! Oh, Ah, Mann! Nein, du Dumme! Hey, ich kann nicht dafür! Oh, nein, ich weiss, du hast es probiert, du hast es probiert, du hast versagt. Der Plan war super gewesen. Kein Problem. Jetzt sind wir einfach wahrscheinlich am anderen Ende von unserer vom Startpunkt. Das Game ist bockschwer, okay? Ja, es ist echt nicht lässig. Ja. Aber ich habe das Gefühl, es ist eine Kurve, weißt du? Wir werden jetzt irgendwann mal erreichst einen Punkt und danach ist es schwierig, aber nicht unmöglich. Aber es ist einfach am Anfang, wo es einfach schwierig ist. Damit es die meisten schon ablöscht. Aber wir sind hartnäckig und eingesessene, Jawohl. erprobte Zelda-Noobs. Zelda R. Zelda. Kannst du nicht da rundum klettern look, es hat- und. Weißt du, Nein, ich habe zu wenig Stamina zum rundum klettern. Stamina. Hast du Ja, nicht da einen Ausdauerpilz? Habe ich, ja. Fleisch. Ja. Man nehme das Fleisch eines Feindes. Ah! Ich kann wieder ausweichen! Das ist aber Ja, nicht mach fair. auf die, oh, gib ihn auf die Bombe. Ja, so eine Bombe führen. Ah. Ja, das ist scheiße. Ach, was machst du? Jetzt Frame für Frame siehst du, wie du stirbst. Nein! Ah, Du musst- Mann! Ja, ich weiß, was ich machen muss. Es ist einfach eine Reaktion. Ja. Oh, look, hey, genau, Ah. lass sie sich selber verprügeln. Oh. Stamina. So, jetzt. So, und geben. So, am besten, wenn sie in der Nähe vom Dingens sind, da, dort. Willst du einfach Und jetzt bleiben da lassen? schnell den Eingang. Und dann nachher kann Vielleicht ich. sind sie jetzt Nein. weggespawnt. Oh, hey. Hallo. Bang! Oh. Oh, nichts. Okay, Nothing nein, ist gut. happens. Wir lassen's, wir lassen's. Easy, Du kannst nicht rein, wenn es Feinde nachher hat. Ah, doch. Mal. Es gibt wenig Sachen, Immerhin. die durch Feinde unterbrochen Also der werden. rote Bildschirm, Ich meine, du kannst der es grad macht mir schon mitten- Angst. Gell, es ist schon ein bisschen Ja, gefürchtig. das ist schon so. Nein, ich meine, du kannst auch mitten im Kampf können speichern. Das habe ich sonst noch selten in einem Game gesehen. Ja, das ist halt einfach zu finden, okay, ein bisschen nicht kann man schon sein. Ja. Weil ich meine, zum Beispiel Fallout oder so, da kannst du im Kampf hinein nicht teleportieren, kannst du auch. Mitten im Kampf. Außer du kämpfst gegen den Garn oder Das ist mir so. zu viel und tschüss. Genau. Easy Chaps. Ist aber schon noch praktisch. Not today, honey. So, wir holen da unsere zweitletzte Fähigkeit auf dem Plateau. Ah, stimmt. Das Eis. Der Freeze. Kryomodul. Kryomodul. Heißt das also komisch bei dir? Wow, ist lustig. Jedes Mal, wenn du mich so etwas fragst, wie es im Englischen ist, habe ich es komplett wieder vergessen. Ja, du redest da von deinem Supergedächtnis, Master Brainschmäus und so. Ja. Und ich stehe dazu. Das habe ich gar nicht gewusst, dass am Boden. Was soll das? Das habe ich nicht gewusst, dass du am Boden kannst machen. Ja. Du musst es einfach Nie umstellen. gebraucht. Oh. Nein, das ist nicht, was ich wollte. Probiert? Ah, du Arschgesicht! Oh Mann, sperr dich doch ein! Ja, Mann. das war nicht der Plan gewesen! Hallo? Nein! Was ist los? Oh Mann, ey, echt jetzt, yo. Und Ah, Gott verdammt nochmal! Das war jetzt einfach hure dumm gewesen. Also schau jetzt, wenn man jetzt auf die Spur schaut, sieht man jedes Mal, wenn der Chris verloren Ja. Das regt mich so auf. Überall, wo der Peak ausschlägt, das Weil bist ich du. bin nicht so schlecht. Doch, meine Nein, bin ich nicht. Da ist der Beweis. Jetzt heb sie! Ich glaube, du musst dann beim Schneiden dich dort ein bisschen runterpegeln. Nein, muss ich nicht. Doch, wahrscheinlich schon. Nein, muss ich nicht. Kann man das machen? Wieso machst du das? Also, dass ich nicht gesehen. Ja. Oh, wow. Achtung! Ja, ich hör's. It's getting cold in Hey. here. I take on all my clothes. Wieso geht das nicht? Weil du nicht spielen kannst. Und gehst Ah. Hey, jedes Gott, Mal an verdammt nochmal! Arsch. Also man spürt, es ist jetzt nicht mehr so lustig für den Chris. Langsam hat Es ist alles okay! er hat langsam Schweißperlen auf der Stirn. Nein, habe ich nicht. Und nach jedem Mal ein bisschen weniger Haar auf dem Kopf oder ein paar graue mehr. Meine Haare sind fantastisch! Du schüchterst mich ein. Was hättest du irgendetwas erreicht? Hey. Jetzt musst du einfach aufhören. Okay, ich bin schon still, ich bin still. Chris! Hey. So, das habe ich wollen das letzte Mal. Jetzt ist es gerechtfertigt. Willst du nicht noch die Schatztruhe? Ich meine, das Ding ist eh schon da oben. Ich weiß, wie schnell gemacht. Du schaffst das. Ja. Oh, ja. Hey. Du bist der Boy. Ha! Also. Reiselanze. Ja, hallo, Waffen ist Waffe. Jetzt mach nochmal einen Brocken. Nein. So, fertig. Wow. Fertig, lustig. Jetzt wird die hure Kugel geholt und dann gehen wir. Skip, Bro, skip, skip, skip. Es geht nicht schneller! Ah, Zeit geht verloren. Ja. Also, ist der Kakao erledigt. Aber ich sag, wir haben das Ziel von dieser Folge erreicht und zwar, Wir haben die hure Dublone geholt. genau, Jawohl. Dublone. Dublone? Heisst die nicht Dublone? Ja, das Ding. Schauen wir jetzt gerade nochmal, sobald wir draußen sind. Aber ich habe, Dublone. also im Englischen ist was es Dublone. Was ist eine Dublone? Zwei Golddublonen. Plastik. Ist es schlimm, dass ich nicht rauskomme? Ja, das ist eine SpongeBob-Reference. Okay. Aber ist okay. Musst nicht alles wissen. Ich habe gemeint, im Original ist die Zeit stehen geblieben, solange du auf dem Plateau bist. Oder habe ich das nur... Nein. Es ist auch Winter Stimmt, geworden. nein, genau. Aber du hast einfach keinen, Hol, du hast hol, keinen hol, hol, hol. Blutmond. Ja, genau. Du hast einfach keinen Blutmond gehabt. Genau. Aber Das die Zeit ist wäre nicht stehen echt geblieben. fies. Ich Das hat glaube, nicht viel du Sinn musst gemacht. mehr viel, ja genau. Mehr viel. Mehr viel das. Mehr viel diese. Ah nein, schau, es geht. Genau, und jetzt mach nochmal eine. Oh, okay, hallo. Nein! Also mach nochmal eine. Wo ist jetzt... Da. Ich hab's genau gewusst. Gott verdammt nochmal! Nein! Ah! Du! Ich Höre nie mehr auf dich. Wie wir merken, ist das viel zu viel für die Nerven von Chris und darum würde ich sagen, wir verabreichen dem bis zur nächsten Folge ein paar Baldrian. Ich hol jetzt die Kiste, das ist mir gleich. Baldrian Tröpfli. 15 Minuten sind um. Ist mir scheißegal, ich hol die Kiste. Ich glaube, die Leute haben das nicht gern, wenn du so fest schreien tust. Also komm. Ich glaube, die Leute haben dein Gesicht nicht gern. Ich schwöre, wenn es nicht etwas hure Geiles drin hat. Ah, okay, noch bald, danke vielmals, den kann ich sicher hure gut brauchen. Yay, boy! Eben, wir beenden das wunderschöne Spektakel in der Nacht mit einem wunderschönen Sichelmond. Komm, zeig mal schnell. Ja, warte schnell, ich will da raufgehen, wo wir etwas Seht. Aussicht haben oder Okay. Oh, ein Shrine. so. Ja, aber den brauchen wir jetzt nicht. Aber da hat es eine Schatztruhe, Ja. die darfst du nachher holen. So lieb. Und dort über wenn wir nachher gehen. Und Der Mond ist weg. der Mond ist Da. dort. Schön. Das Ist ja. finde ich grusig. Warte, Aber aber nein, eben- warte. Aber dann tun wir noch schnell wieder ausstellen, weil das brauchen wir jetzt eigentlich nicht mehr da. Profi. So, viel besser. Ade. So Profi ist die Folge nicht gewesen, aber okay. Dein Gesicht ist nicht so